Unser Abendgebet steige auf zu dir, Herr, und es senke sich auf uns herab, dein Erbarmen. Dein ist der Tag und dein ist die Nacht. Lass, wenn des Tages Schein vergeht, das Licht deiner Wahrheit uns leuchten. Geleite uns zur Ruhe der Nacht und vollende dein Werk an uns in Ewigkeit. Amen. Zum Abendgebet begrüße ich Sie alle herzlich, die sichtbare Gemeinde hier in der Kirche und alle am Fernseher in den Häusern des Johannesstifts. Herr Dr. Dorn hat uns die Kirche vorbereitet, erreichert, begleitet und erfreut uns mit der Musik an der Orgel. Herzlichen Dank dafür. Ich bin Isolde Böhm, Superintendentin im Ruhestand. Hier in der Kirche bitten wir die Gemeinde nicht zu singen. Lesen Sie die Lieder mit, wenn Sie mögen. Aber in den Häusern und Zimmern dürfen Sie singen, laut und als großer, unsichtbarer Chor um uns herum in der Kirche. Zu Beginn hören wir, lesen wir, Freut euch der schönen Erde, Lied 510, die ersten drei Strophen. Verbirgst du dein Angesicht, so erschrecken sie.
Nimmst du weg ihren Odem, so vergehen sie und werden wieder zu Staub. Du sendest deinen Odem, so werden sie geschaffen, und du machst neu die Gestalt der Erde. Die Herrlichkeit Gottes bleibe Ewigkeit, ewiglich. Gott freue sich seiner Werke ewiglich. Lobe den Herrn, meine Seele. Halleluja. Liebe Abendgemeinde, nun stehen wir am Ende der ersten Sommerwoche. Es war warm in diesen Tagen und hell. So viele Sonnenstunden. Sommer, das ist die Zeit der Fülle. Fülle an Licht, Fülle an Grün, an Wärme. Manchen ist es schon fast zu viel. Und es gibt so viel zu beobachten, die Mauersegler am Himmel, ob sie hochfliegen oder tief. Den Baum vor dem Fenster, wie er sich bewegt im Wind oder still die Hitze erträgt. Und doch ist in dieser Fülle ein dunkler Ton verborgen. Eine Erinnerung an das Vergehen. Am Sonntag war der längste Tag des Jahres. Die Dämmerung beginnt morgens um 3:30 und ein letzter Schimmer ist noch spät nachts am Himmel. Aber wir wissen alle, ab jetzt werden die Tage kürzer. Zuerst unmerklich und dann schneller und schneller. Und am Mittwoch war der Johannistag. Genau 6 Monate vor Weihnachten erinnert er an Johannes, den Täufer, den wir den Vorläufer Jesu nennen. Er muss wachsen, ich aber muss abnehmen, sagt Johannes. Auch der Psalm 104 ist ein Sommerlied. Da schaut ein Mensch auf die Welt um sich herum und beschreibt, was er sieht. Himmel und Erde, Berge und Bäche, Landwirtschaft und Nahrung. Interessant ist, dass sein Schauen weitergeht als das Sichtbare und dass sein Blick mit einem Gespräch verbunden ist. Dieser betende Mensch beschreibt, was er sieht und sagt, du. Das ist dem Glauben eigen. Das ist etwas, was glaubende Menschen tun und üben. Und was uns alle miteinander verbindet. Auch wenn wir alleine auf dem Balkon oder im Zimmer sitzen. Glaubende Menschen schauen auf die Natur und wissen, dass hinter allem, was wir sehen, Gott ist. Gottes Kraft, die schafft und hütet und bewahrt. Hinter der Fülle des Sommers und noch weiter unsichtbar, auch hinter dem Weg meines Lebens steckt nicht der Zufall und kein blindes Schicksal. Dahinter steckt ein Du. Du bist da, du Gott. Die Schönheit der Welt, die Verlässlichkeit der Natur und der Jahreszeiten, die wir erleben, ohne oder gar gegen unser menschliches Tun und Wirken. Dass sie dennoch singen, die Vögel am Morgen. Und dass sie dennoch blühen, die Bäume, wenn es warm wird. Dass dennoch das Leben um uns herum bleibt und nicht vergeht. Es ist Gottes Wille und Gottes Fürsorge. Nie lässt sich Gott beweisen hinter dem, was ich sehe. Aber immer lässt sich
Du, kann ich sagen. Danke können wir singen. Mein Gott, bist du herrlich. Du bist schön. Können wir beten, staunen, stehen. Daraus wächst Geborgenheit. Sie und ich, wir alle sind hineingeboren in Gottes gute Welt, in die Schönheit Gottes. Unser Leben hat einen guten Grund und einen guten Rahmen, weil Gott hält und hütet, was ist. Ein solcher Blick ist nicht naiv. Er schaut genau hin und sieht auch die Verletzlichkeit des Lebens. Verbirgst du dein Angesicht, so erschrecken sie. Nimmst du weg ihren Odem, so vergehen sie und werden wieder Staub. Neben der Schönheit gibt es auch den Schmerz, das Vergehen, den Tod. Rätselhaftes geschieht. Schweres ist nicht zu ändern. Der Tod nimmt weg, was uns das Leben liebenswert macht und raubt uns das eigene Leben. Der Tod, eine fremde Macht, ein unbeteiligter Er oder Es, nein. Auch hier heißt es du. Du verbirgst dein Antlitz. Sie sind verstört. Du holst ihren Atem zurück, sie sterben hin, so übersetzt es der Dichter Anton Stadl. Wie gut, wenn wir es so sehen können. Sprechen Sie es nach. Rufen Sie es immer wieder in Ihr Herz, gerade jetzt in der Fülle des Sommers. In dem, was wehtut, ist ein Du verborgen. Kein Böses, kein willkürliches, vielleicht ein unverständliches Du. So unverständlich, wie auch wir Menschen einander sein können. Das Schmerzliche im Leben ist Verhüllung, Gottes verhülltes Angesicht. Manchmal verhüllt sich Gottes Angesicht für einen Augenblick, manchmal für bitter lange Zeit. Und doch, auch wenn Gott sein Angesicht verhüllt, seine Ohren sind offen, immer. Amen. Gesang 489, gehe ein in deinen Frieden. Thank you.
Vater im Himmel, du hörst uns zu. Alles, was uns bewegt, ist bei dir gut aufbewahrt. Unsere Sorgen um andere, unsere eigene innere Not, unsere Toten, unsere Welt. Hör Gott, was wir dir in der Stille anvertrauen. Wir bitten dich, bleibe bei uns mit deiner Güte und bei allen Menschen. Lieber Gott, Schwester und Bruder, wir danken dir für diesen Tag, für die Fülle des Sommers und die Vielfalt der Welt. Du kennst die Wege der Menschen. Du hast auch uns begleitet unser Leben lang. Wir danken dir für alles Gute, für alle Liebe und Freundschaft, die wir erfahren haben. In der Stille halten wir dir alles hin. Wir bitten dich, Gott, lass uns sehen, dass du wirkst und beschützt. Es geschehe, wie du es willst. Wir beten zu dir mit Jesu Worten. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen, denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Und Gott segne uns und behüte uns. Gott lasse sein Angesicht leuchten über uns und gebe uns Frieden. Gott erhebe sein Angesicht auf uns und schenke uns seinen Frieden. Amen.